El amor entra por la coquina. El amor entra por la coquina. Es ist Spanisch, ja. Die Liebe... Die Liebe geht durch die Küche. Meine Liebe betritt gerade die Küche. Die Liebe findet in der Küche statt. Die Liebe kommt durch... ...ehrs. Das ist der Weg. Vielleicht in Deutsch war für... ...er... ...ofen... ...für... ...la... ...für...la Tür. Irgendwas mit Liebe. Ich liebe dich. Coquina. Weiß ich nicht. Ich gucke mir jetzt eine Spanische Serie an auf Netflix. Dann bin ich ein bisschen gut drin. Und... ...El amor ist natürlich so mit Liebe. Entrar por la coquina. Meine Liebe... ...startet... Irgendwas mit Liebe. Ich liebe Coquina. Ja. Meine Liebe startet so... ...früh an oder so. Das wollte ich sagen. Ja. Ja. Die Liebe... ...kommt... ...ähm... ...ja... ...Kokina. Was kann das sein? Ähm... ...ja... ...sag Schokolade. Ja. Ich hätte gesagt irgendwas mit Liebe, glaube ich. Wegen Amor. Aber mehr war es jetzt da nichts dazu. Die Liebe tritt ein für... ...ja... ...Kokina. Herz. Die Liebe tritt im Herz ein. I never use cocaine. Genau das. Ja. Ich glaube etwas... ...El amor, meine Schatz... ...ähm... ...kommst du... ...kommst du... ...kommst du der Küche? Es ist Spanisch und sagt, meine Frau bringt das Kokain. Meine Liebe. Meine Liebe bringt das Kokain. Er liebt Essen. I love... ...Kokain. Nein. Nein. Die Liebe geht durch den magen. Winnen! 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 Rustig. Ja, klar. Also die Liebe... ...geht durch die... ...also den Bauch? Oder wie sagst du das auf Deutsch? Durch den magen. Ja. Perfect. Sehr gut. Jawohl.